Hallihallo, liebe Zuhörende. Die folgende Geschichte geht auf eine eigene Beobachtung in der Natur zurück und hat uns viel Spaß gemacht. Wenn sie euch ebenfalls gefällt, gebt uns gerne, ihr wisst schon, ein Like, ein Abo und teilt uns mit euren Freunden. Vielen Dank. Die schwarze Katze im Kamin. Ein typischer Aprilabend, verregnet, stürmisch, unangenehm. Einträchtig saßen sie auf dem gemütlichen Sofa vor dem Kamin. Fred und Freddy seine Schwester, Martha seine Mutter und Rudolf sein Vater. Rudolf hatte Kienspäne zum Anzünden sowie die großen Scheite hereingebracht, die das Feuer erst so richtig heiß und strahlungsfähig machten. Verärgert saß er neben Martha, die sich vorgebeugt und ihr Kinn in die rechte Handfläche gestützt hatte. Sein Blick wanderte von den Streichhölzern in seiner Hand zu dem ordentlich geschichteten Brennholz. Immer wieder schüttelte er den Kopf, während er auf die große Feuerstelle des Kamins starrte, die er so gerne mit Brennholz bestückt hätte. »Was sie wohl damit bezweckt«, sagte Martha, mehr zu sich selbst, als dass sie Antwort erwartet hätte. Die Kinder schwiegen. Fred kaute an den Fingernägeln und Freddy lutschte an einer Haarsträhne. Die Idylle, die sich einem außenstehenden Betrachter wohl bieten mochte, täuschte jedoch. Von Unverständnis über Sorge bis hin zu zunehmendem Ärger waren alle Gefühlslagen präsent. »Hätte ich bloß nicht erlaubt, dass diese Katze ins Haus darf«, schimpfte Rudolf mit sich selbst. »Rudi, es konnte doch keiner ahnen, dass sie den Kamin blockieren würde«, verteidigte Martha ihre Kinder gegen den unausgesprochenen Vorwurf. »Wie auch immer, die muß da weg. Wofür ist ein Kamin wohl da? Es ist sauekliges Wetter. Das ist schon schlimm genug. Aber dass wir jetzt nicht vor einem wärmenden, knisternden Feuerchen sitzen können, weil dieses Tier da die Feuerstelle bestreikt, nö, das sehe ich nicht ein.« Rudi legte die Streichhölzer zurück auf den Tisch und verließ das Kaminzimmer. Mit einem Paar dicker Gartenhandschuhe kam er zurück, zog sie an und sagte: »So, da wollen wir mal sehen.« »Was hast du vor?« Martha richtete sich abrupt auf, wobei der wärmende Schal ihr von den Schultern rutschte. »Tu ihr nichts, bitte«, riefen die Kinder besorgt. Ramses, ja, so hieß die Katze wirklich, also Ramses ihrerseits, richtete sich auf Abwehr ein, wie man deutlich an dem gesträubten Nacken- und Rückenfell und den abgeklappten Ohren sehen konnte. Ganz leise ließ sie ein warnendes Knurren hören und zeigte die untersten scharfen Spitzen ihrer Reißzähne. Ihr Schwanz peitschte aufgeregt hin und her. Doch Rudolf ließ sich nicht beeindrucken. Mit weit vorgestreckten, behandschuhten Händen sprang er zum Kamin und packte zu. Nun, wer Katzen kennt, weiß schon, was sich ereignete. Ramses sprang in die Höhe, verpasste noch im freien Flug dem Vater 2 blitzschnelle Ohrfeigen, bevor sie wieder auf den Schlägerpfoten landete. Fauchend flitzte sie um Rudi herum und hockte sich erneut mitten auf die Feuerstelle. Rudi schrie auf, hielt sich mit beiden Händen das Gesicht und schmiedete auf der Stelle grausige Pläne. Mitleidheischend drehte er sich zu seiner Familie um, doch die Reaktionen waren nicht die erhofften. »Du hast ihr Angst gemacht!« Freddys Stimme troff nur so von Vorwürfen. Martha schüttelte wieder den Kopf und sagte: »Das hätte ich nicht von dir gedacht, Rudolf.« Sie nannte ihn immer Rudolf, wenn sie verärgert war. »Sie wird uns nicht mehr an sich ranlassen«, jammerte Fred.
Verblüfft schaute Rudolf auf seine Lieben. »Ja, und was ist mit mir? Der Teufel hat mein Gesicht zerkratzt.« »Hat sie nicht«, antwortete Fred entschieden. »Sie ist so eine liebe Katze«, fügte Freddy hinzu. »Sie hatte ihre Krallen gar nicht ausgefahren. So lieb ist sie.« Martha stand nun auf und hockte sich vor den Kamin. Mit leiser Stimme und vielen Schmeicheleinheiten lockte sie Ramses zu sich und kraulte das seidenweiche Fell zwischen ihren Ohren. Ramses konnte einfach nicht anders. Sie machte einen Buckel und begann laut zu schnurren. Triumphierend blickten die drei Rudolf an. Ihre Blicke sagten: »Siehst du?« Doch kaum bewegte sich Rudolf auf den Kamin zu, verschwand sie wieder in der hinteren Ecke. Um den Familienfrieden zu erhalten, beschloss Rudi, vorerst auf ein wärmendes Kaminfeuer zu verzichten. Wieder setzten sie sich auf das Sofa und starrten die unbewegliche Katze an. »Wann hat das eigentlich angefangen? Das hat sie doch früher nicht gemacht.« Rudi dachte mit Schaudern an die hinter ihm liegenden Versuche, Ramses vom Kamin zu vertreiben. Er hatte es sogar mit einer Wasserpistole versucht. Davon wussten die anderen aber nichts, und das war gut so. Weitere Störversuche wie unbeschreiblicher Lärm oder Einsätze eines Föhns hatten nur dazu geführt, dass Ramses kurzfristig den Kamin verließ, um Tapeten und Möbel zu zerkratzen oder ihr Geschäft auf dem Teppich zu verrichten. Nach diesen Protestaktionen war sie jedes Mal umgehend auf ihren Liegeplatz im Kamin zurückgekehrt. »Das muß nach Ostern gewesen sein«, überlegte Martha. »Da gab's doch ganz überraschend den Wetterumschwung und ihr habt im Schnee die Ostereier gesucht.« »Ja, genau«, Freddy imitierte mit beiden Händen große Ohren an ihrem Kopf. »Und Papa hat sich als Riesenosterhase verkleidet und uns dann am Kaminfeuer Marshmallows grillen lassen. Das war echt super«, rief Fred. Sie kramten in ihren Gedächtnissen und kamen bald überein, dass Ramses nur wenige Tage danach mit der Sitzblockade im Kamin begonnen hatte. Seitdem geht sie auch nur noch ganz kurz raus und kommt wie der Blitz wieder reingeschossen und verschwindet im Kamin, resümierte Martha. Um der Ursache des seltsamen Verhaltens auf den Grund zu gehen, postierten sie sich abwechselnd im Kaminzimmer, um Ramses genauestens zu observieren. Der April näherte sich seinem Ende, und sie waren nicht schlauer als zuvor. Dann meldete Tante Gertrude ihren Besuch an, und sie spannten sie auch sogleich in die Observation ein. Tante Gertrude dachte sich ihren Teil, und wenn sie allein mit Ramses war, versuchte sie, mit ihr zu sprechen. »Komm, Ramselitis«, gurrte sie zum Beispiel, »sag mir, was du im Schilde führst.« Dabei kraulte sie mit dem Zeigefinger den ganzen Rücken entlang und wieder zurück zum Kopf. Ramses schnurrte ausgiebig und schmiegte sich eng an Gertrude, die auf Knien vor dem Kamin verharrte. »Was? Ich verstehe nicht.« Gertrude hielt ihr Gesicht dicht an die Katzennase und flüsterte, »Na los, verrate es mir! Verrate es mir, verrate es mir!« Ihre Augen dicht vor denen der Katze klang der Singsang ihrer Stimme geradezu hypnotisch. War es Zufall? Oder war es eine Antwort? Was auch immer. Ramses streckte sich, strich nochmals mit ihrem Kopf an Tante Gertrudes Knien vorbei und tänzelte majestätisch zur Tür. Dort sah sie sich nach Gertrude um und ließ ein leises Maunzen hören, wobei der allerletzte Teil ihres hochgetragenen Schwanzes hin und her wippte.
Ich komme, Ramsilette, sagte Gertrude und erhob sich schwerfällig, denn ihre Beine waren taub geworden. An der Tür lauschte sie erst. Ihr war klar, dass Ramses sofort zum Kamin zurücklaufen würde, wenn sich der Rest der Familie sehen ließ. Doch in dem Wissen, dass Gertrude Wache halten würde, waren die anderen zum Einkaufen gefahren, und Ramses und Gertrude hatten das ganze Haus für sich allein. Die Katze wusste das ganz genau. Mit den überaus sensiblen Sinnen, die ihr zu eigen waren, hatte sie das längst herausgefunden, noch bevor Gertrude lauschte. Flott und fröhlich trabte sie zunächst zu Marthas Tulpenbeet, wo sie ihr Geschäft anschließend eifrig zuschaute. Zufrieden blickte sie sich nach Gertrude um und steuerte dann die Regentonne am Backhaus an, die genau am Gartenzaun stand, der ihr Grundstück von dem der beiden alten Damen trennte. Mit einem einzigen Sprung, wie ihn nur Katzen ausführen können, sprang sie auf den hölzernen Deckel der alten Tonne und setzte sich anmutig. Sie tat gelangweilt und begann sich zu putzen. Gertrude aber wusste, dass die unruhige Schwanzspitze genau das Gegenteil bedeutete. Ramses lauerte. Um sie nicht zu stören, bezog sie hinter der Ecke des Backhauses Posten und wappnete sich mit Geduld. »Du kleiner, schwarzer Racker«, flüsterte sie, »was treibst du da bloß?« Sie musste nicht lange warten. Eine glänzende schwarze Krähe landete direkt neben Ramses, und Gertrude blieb vor Schreck fast das Herz stehen. »Ja, ist die denn lebensmüde?« fragte sie sich im Stillen und wollte schon vorspringen, um die Krähe zu retten, als sie völlig verblüfft sah, wie diese ein großes Stück Kuchen vor ihrem Erzfeind ablegte. Der Vogel sah sogar noch eine Weile zu, wie Ramses gierig den Kuchen verschlang, ließ dann sein lautes »Gra, gra« hören und flog davon. »Ramsinette, wer ist das?« fragte sie die Katze, als sie ihren Posten verließ, doch Ramsinette hatte keine Zeit mehr. Mit großen Sprüngen und im Eiltempo raste sie zurück ins Haus, und Gertrude musste nicht anwesend sein, um zu wissen, wohin sie sich legen würde. »Ja, da staunen Sie, nicht wahr?« hörte sie eine amüsierte Stimme hinter dem Stachelbeerstrauch des Nachbargartens, und sogleich erschienen die beiden Damen. »Ja, allerdings staune ich. Und wie?« antwortete Gertrude. »Ich schließe aus Ihrer Frage, dass Sie das nicht zum ersten Mal beobachtet haben?« »So ist es«, bestätigte Johanna, die kleinere der beiden. »Das hat so Ende März angefangen, kurz nach Ostern.« Luzi knöpfte ihre Strickjacke zu. »Ist doch ziemlich frisch.« Die beiden luden Gertrude auf einen Kaffee und ein Stück Kuchen ein und nahmen wieder Platz an ihrem Gartentisch, von dem aus sie die Vorkommnisse beobachtet hatten. 3 wild bellende Terrier strichen um ihre Füße und wussten vor Aufregung gar nicht, wohin. »Ruhe jetzt«, gebot ihnen Luzi und warf ein paar Brocken auf den Rasen. Rund um die Kaffeeecke, wie sie den Platz nannten, standen auf dem kurz gemähten Rasen mehrere Vogelhäuschen, von denen die verschiedensten Gartenvögel aus sicherer Position die Futtergaben ihrer Gastgeberinnen beobachteten. »Wir sitzen täglich hier, bei jedem Wetter«, begann nun Johanna wieder, »und wir essen jeden Tag unseren selbstgebackenen Kuchen zum Kaffee, auch als die Kinder im Schnee nach Ostern die Eier gesucht haben.« »Aber doch nicht nach Ostern, zu Ostern«, korrigierte Luzi. »Ja, ja, an diesem Tag gab es einen Aufruhr, oben auf dem Dach bei euch drüben.
2 Krähen hockten laut schimpfend auf dem Schornstein und versuchten, auf die schwarze Katze einzuhacken. Johanna hatte Zeigefinger und Daumenspitzen zusammengelegt und machte damit hackende Bewegungen in der Luft. »Stellen Sie sich vor«, erzählte Luzi weiter, »die Katze versuchte, am Schornstein hochzuklettern. Und bei jedem neuen Versuch griffen die Krähen sie an.« Gertrude lauschte hingerissen und hochgespannt dem Bericht der beiden. Bald stellte sich Routine in dem Geschehen ein. Eine der Krähen brachte kleine Zweige heran und verschwand damit im Schornstein. Die andere hackte nach der Katze. Dann wechselten sie sich ab. In dieser Situation hatte die Katze das Nachsehen, doch sie wich keinen Zentimeter. Nach wenigen Tagen, so Anfang April herum, schienen die Krähen einzusehen, dass es so nicht weitergehen konnte. An diesem Punkt klauten sie das erste Kuchenstück. Den Damen war klar, dass die Krähen ein Nest innerhalb des Schornsteins gebaut hatten und waren überaus neugierig, wie sich die Situation weiterentwickeln würde. Die schwarze Diebin brachte das Backwerk zum Dachfirst, auf dem die Katze wachte, legte es dann aber oben auf dem Kaminrand ab und setzte sich ein Stück weiter entfernt zu der anderen Krähe auf den Dachfirst. Das war mal was anderes, und neugierig, wie Katzen nun mal sind, begann Ramses an dem Schornstein hinaufzuklettern, um zu erbeuten, was die Krähe dort abgelegt hatte. Johanna und Luzi erzählten mit Händen und Füßen anschaulich davon, wie die Katze ganz oben auf dem Schornstein das Kuchenstück verzehrte und anschließend in die dunkle Tiefe hineinblickte. Sie lachten, als ihnen einfiel, wie schnell die Krähen daraufhin ebenfalls dort oben landeten. Die spitzen Schnäbel vorgestreckt, blickten sie der Katze ins Gesicht, doch sie attackierten sie nicht. »Glauben Sie's oder glauben Sie's nicht, aber die Katze hat eine Vorderpfote gehoben und einer der Krähen ganz sanft auf den Schnabel gelegt. Mir kamen direkt die Tränen«, erzählte Johanna. »Und wenn du mir auch mal das Fernglas gegeben hättest, dann hätte ich das auch so genau sehen können«, murrte Luzi, wurde aber von Johanna abgebügelt. »Ach, ich denke, du hast solche Adleraugen.« »Wie ging es denn weiter?«, fragte Gertrude schnell, um die beiden abzulenken. »Ist die Ramsinette denn jeden Tag da hoch?« »Ramsinette? Oh, Ramses, verstehe. Nein, sie haben sich seitdem immer auf der Regentonne getroffen. Die Krähen stibitzen ein Stück Kuchen und Ramses futtert es auf. Dann zieht jeder wieder seiner Wege.« In diesen Tagen flogen beide Krähen ungezählte Male den Schornstein an und verschwanden mit Ästen im Inneren. Eines Tages aber konnten Johanna und Luzi nur noch eine Krähe beobachten. Bei den Treffen auf der Regentonne gab es dann auch eine Änderung im Ablauf. Die Krähe flog die wartende Katze an, legte aber den Kuchen nicht ab, sondern flog hoch zum Dachfirst. Dort legte sie die Leckerei ab und begann mit lauten Krähenrufen. Immer und immer wieder. Gra, gra. Zuerst saß Ramses still auf dem Deckel und beobachtete das Getue der Krähe. Lauerjäger, der sie war, blieb sie geduldig unbeweglich sitzen. »Die Krähe war total aufgeregt auf dem Dach«, führte Luzi die Erzählung weiter. »Sie hob das Kuchenstück auf, sprang kurz in die Höhe, legte es wieder ab und lärmte wieder eine ganze Weile.« Sie gluckste vor sich hin. Inzwischen war das Kuchenstück in viele Teile zerbröselt, und der schwarze Vogel konnte sich kaum mehr entscheiden, welches er zeigen sollte. Endlich begriff die Katze.
Elegant sprang sie von der Tonne, elastisch rauf auf das Garagendach, von dort auf das Balkongeländer und über die Dachrinne auf die rauen Schieferziegel. Oben angekommen, begann sie sogleich, die ganzen Krümel aufzulecken. Doch die Krähe war noch nicht fertig. Sie flatterte wieder auf den Schornstein und veranstaltete von dort oben flügelschlagend ihren Tanz mit erneutem Gekrähe. Nun hatten sie wohl eine gemeinsame Sprache gefunden, berichteten die Schwestern, denn Ramses folgte den Rufen der Krähe und blickte wieder in die Tiefe des Schornsteins. »Wissen Sie, Gertrude, wir sitzen hier seit vielen Jahren mit den Vögeln zusammen, und wir können sie verstehen. Ja, die Krähen haben der Katze ihre Brut gezeigt. Unglaublich, aber wahr.« Luzi goß sich noch weiteren Kaffee ein und lauerte dann über den Tassenrand hinweg nach Gertrude. Doch Gertrude ihrerseits sprach schon seit Jahren mit ihren Katzen und wunderte sich überhaupt nicht. »Ja, ich wusste, dass Ramses ein Geschäft am Laufen hat«, murmelte sie und nippte am Kaffee. Es zeigte sich überdeutlich, dass die drei auf einer Wellenlänge waren, und so lehnten sie sich entspannt zurück, und Gertrude erzählte von den seltsamen Reaktionen der Katze im Kaminzimmer. »Sie hat sogar mal das frisch angezündete Feuer auseinandergefegt.« Sie war immer noch fassungslos ob dieser Tat. »Hat einfach mit 2 blitzschnellen Schlägen, so von rechts nach links, die gerade angezündeten Holzscheite aus dem Kamin rausgeschlagen. Wie bei einer typischen Katzenohrfeige. Unglaublich, der Teppich hat seitdem einige Löcher. Niemand traut sich mehr, den Kamin anzuzünden, weil sie ununterbrochen darin Wache hält.« Alle drei bewunderten ausgiebig den Mut und die Beharrlichkeit des kleinen Raubtiers. »Sie beschützt gegen Zahlung in Kuchenwährung das Nest vor heißem, giftigen Qualm. Woher weiß sie das?« fragte sich Gertrude. »Auf diese Frage werden wir wohl keine Antwort erhalten, aber die Geschichte hat ja sowieso bald ein Ende.« Johanna rechnete mit Hilfe ihrer Finger aus, wann dieser Zeitpunkt gekommen sein würde. Anfang Mai, nach ungefähr 2,5 Wochen Brutzeit, würden die Jungvögel schlüpfen und ungefähr Anfang Juni das Nest als sogenannte Ästlinge verlassen und sich unsicher im Klettern und Fliegen in den Bäumen üben. Noch für 6 Wochen, unterstützt von ihren Eltern. Für Ramses gab es dann keine Geschäftsgrundlage mehr mit den Krähen, und sie würde den Kamin freigeben. »Das wird Rudi freuen«, meinte Gertrude. »Wie man's nimmt«, lachte Johanna. »Dann ist es so warm, dass er kein Kaminfeuer mehr entzünden will.« »Ramses hat sich das Geschäft ihres Lebens aufgebaut mit ihrer Hartnäckigkeit. Krähen sind absolut standorttreu, die kommen nächstes Jahr wieder. Hin zum Schornstein, und Ramses wird wieder ein paar Wochen lang Wache schieben und Kuchen vertilgen«, amüsierte sich Luzi. »Ach je, der arme Rudi«, rief Gertrude aus, bekam jedoch eine ganz unerwartete Reaktion. Vom Backhaus her rief Rudi: »Wieso bin ich arm?« Die alten Damen riefen ihn herein, und Martha und die Kinder folgten. Wieder hatten die Terrier Grund zur Aufregung, und bis sie sich endlich beruhigt hatten, verstand niemand auch nur ein Wort. Der restliche Kuchen wurde aufgeteilt und die Familie in Ramses Geheimnis eingeweiht. »Och nee, nächstes Jahr nicht schon wieder«, beschwerte sich Rudi, doch Johanna winkte ab. »Das muss auch nicht sein. Ich denke mir das folgendermaßen.« Als die Krähenkinder den Schornstein verließen, verließ auch Ramses den Kamin und wandte sich wieder ihren Abenteuern im Garten zu.
Anfangs saß sie häufig auf der Regentonne und blickte sehnsüchtig zum Kuchentisch der Nachbarinnen herüber. Doch die Erinnerung, wie die Terrier sie wutentbrannt durch den Garten gejagt hatten, so daß sie sich nur durch ihre Sprungkraft hatte retten können, war noch sehr lebendig. Diesen Garten würde sie niemals wieder betreten, auch wenn dort noch so leckerer Kuchen stand. Na ja, die Krähen würden wiederkommen. Neues Jahr, neuer Kuchen. Langsam zog ein Grinsen über ihr Gesicht und anmutig sprang sie, mit mehr Eleganz als nötig gewesen wäre, von der Tonne, um den Terriern klarzumachen, wie tölpelhaft sie im Vergleich mit ihr doch waren. Rudi räumte das Nest aus dem Schornstein und baute einen Aufsatz obenauf, der einen erneuten Nestbau verhindern würde. Die Familie hatte ihm empört in den Ohren gelegen, von wegen arme Krähen und so weiter, und so war er Johannas Vorschlag gefolgt und baute das entnommene Nest im Schornstein des Backhauses ein, das nicht mehr befeuert wurde. Einzig um Ramses wieder eine Geschäftsgrundlage zu bieten, sollte dieser Kamin einmalig befeuert werden, sobald die Krähen zurückkamen. »Und das soll funktionieren?« fragte er nach vollendeter Arbeit skeptisch. Johanna nickte. »Ich bin mir absolut sicher. Allerdings muss euer Hauskamin ab sofort ein katzensicheres Gitter haben vor der Feuerstelle, damit sie sich dort gar nicht erst wieder einnisten kann.« So beschlossen, so getan. Im folgenden März zeigte sich, wie gut die artenübergreifende Verständigung noch immer funktionierte. Ungläubig sah Rudi zu, wie Katze und Krähen erneut einen Pakt schlossen und ohne weiteres Zögern den Backhausschornstein besetzten. Die einen von oben, die andere von unten. »Temporäre Symbiose«, brummelte er kopfschüttelnd und freute sich auf sein fröhlich loderndes Kaminfeuer.